So, herzlich willkommen zurück bei Let's Play Kingdom Come Deliverance. Und wir sind völlig im Scheissdreck, weil, ja, es ist ein bisschen dumm gelaufen. Ich habe keine Dietriche mehr, habt ihr in der letzten Folge sicher gesehen. Da habe ich verzweifelt versucht, nochmal Dietriche, also nicht verzweifelt, mittlerweile bin ich verzweifelt, ich habe versucht, Dietriche zu organisieren beim Fritz. Aber der will nicht mehr mit mir reden. Und ich habe keinen Plan, was es sonst noch Dietriche gibt. Und wegen dem werde ich leider Gottes wahrscheinlich jetzt zu unserem Vater müssen gehen. Obwohl, ah, genau, die Axt kann ich noch schnell holen. So, ich hoffe nur nicht, dass mir da einer sieht, wenn ich das mache, weil sonst bin ich sicher gerade am Arsch. So, verschwind mit dem Ding. Okay. Ja, gehen wir. So, also, dann gehen wir halt zum Vater. Leider Gottes bin ich zu blöd gewesen. Beim vierten Mal, als ich es habe probiert mit dem Dietrich, hat es fast geklappt. Oder ich glaube, es war das dritte Mal gewesen, ich weiß gar nicht mehr. Ist auch egal. Dann hätte ich angefangen begreifen, wenn ich es stageln, wie das funktioniert. Dummerweise habe ich das nicht geschafft. Und keinen Versuch mehr übrig gehabt und, wie gesagt, keine Dietriche mehr. Und jetzt bleibt mir leider Gottes nicht anders übrig, als mit dem einzigen Gegenstand, den ich hatte und den ich habe, zum Vater zu gehen und zu sagen, dass wir leider nur die Axt haben zurück können bringen. Ich könnte einen Sehr, Happen sehr vertragen. Blöd. Und nur etwas essen, okay, da, ich habe jetzt schon das dritte Mal gegessen, seit dann, als ich Aufnahmepause gemacht habe. Ein bisschen Käse. 71. Ich muss langsam anfangen, über die Stats da schauen. Auf die Stats zu schauen. Ja, Ausdauer ist immer noch nicht ganz da oben. Das von den gefeierten Freunden da, die wir haben erledigt. So. Was? Ah, jetzt ist gut. So, komm. Papa, es tut mir leid. Ich hoffe, du verzeihst mir. Oder der andere ist übrigens tot. Sorry. Wurde auch Zeit. Hast du alles, worum ich dich bat? Leider nicht. Ich tue jetzt die Wahrheit sagen. Als ich Kunesh um Geld fragte, fing er eine Prügelei an. Dieser Bastard. Aber du siehst in Ordnung aus. Hast Oh, du's ihm Scheiße, ich gezeigt? bin so blöd. Mir geht's gut, aber Geld hat er mir nicht gegeben. Ach, das spielt keine Rolle. Ich kläre das am Abend. Jetzt habe ich dafür keine Zeit. Okay. Nein, das habe ich ja schon probiert, das hat nicht funktioniert. Was passiert doch, wenn ich da drauf? Wie wäre es, wenn ich gar nicht erst mit Kunesh rede, sondern die Sachen einfach zurückhole? Du willst ihn bestehlen? Es ist nicht gestohlen, Man wenn ich kann nicht nichts gezahlt habe. stehlen, das einem gehört. Und der Dieb kann nicht klagen, dass man ihn beklaut hätte. Nun ja, da ist was dran. Aber deine Mutter wäre wohl anderer Ansicht. Okay, gut, ich habe es nicht können klauen, leider. Ich bin zu doof. Papi, sorry, es tut mir leid. Wurde auch Zeit. Nein. Genau genommen habe ich etwas vergessen. Gib mir einen Augenblick. Ah, Scheiße, jetzt habe ich es versaut. Wir müssen das Schwert Die heute letzte fertigstellen. Möglichkeit wahrscheinlich. Oh nein. Ja, noch gut. In dem Fall. Kann ich schon mit der Ware handeln? Ah nein, das kann ich eben nicht. Ah komm, wir lassen es fallen. Jetzt komme ich noch in die Versuchung, das zu verkaufen. Und das ist auf 100% ganz schlecht. Okay. Der Vater hat gesagt, okay, ich gehe es klauen, ich gehe es nicht klauen. So, wir gehen. Zum Schwertkampftraining. Wir gehen zum Schwertkampftraining. Wir sehen sich gleich wieder. Bis näher. So, bis ich dann gecheckt habe, dass man da mit dem muss reden in Double. So, voilà. Das B gesucht die ganze Zeit und ihn gefunden. Das ist herrlich. Hast du dich von der Verletzung gestern erholt? Ja, es ist nichts. Aber meine Mutter bemerkte sie und hatte ein Wörtchen dazu zu sagen. Keine Mutter ist erfreut, wenn ihr Sohn anfängt, sich für Schwerter zu interessieren. Wo Waffen sind, ist auch der Tod. Aber die Frage ist, was willst du? Nicht ewig in diesem Loch dahinsiechen. Es kommt mir vor, als gehörte ich nicht hierher. Ich will die Welt sehen, aber das ist gefährlich. Also muss ich wissen, wie man sich verteidigt. Gesprochen wie ein Mann. Und heute ist deine letzte Gelegenheit, da ich fort muss. Also, bereit loszulegen? Klar, Klar. natürlich sind wir das. Also gut. Ich warte wie immer beim Schafpferch. Okay, sehr gut. Dann gehen wir jetzt zum Schafpferch. Ah, eben doch da oben, genau. Ich bin schneller als du, lol. Ah, das ist super. Bäh. Bäh. Mö. Kampfplatz. So, kommst du? Ja, ist ein huere Lauer Siech. Ja, noch gut. Er ist ja sofort da. So. Na, kann's losgehen? Klar. Ja. Gut. Und da heute unser letzter Tag ist, wirst du mir alles zeigen, was ich dir beigebracht habe. Wir haben mir noch gar nicht beigebracht. Vorher vielleicht. Gut, beginnen wir mit den Grundlagen. Bleib in Bewegung. Dein Leben hängt davon ab. Was war schon wieder Blocken gewesen? L1. Gut, versuch jetzt, mich anzugreifen. Du musst dein ganzes Hä? Gewicht in Nee. einen Schlag legen. Halbherzigkeit bringt dir Ah, nichts. jetzt ist es blau. Jetzt Schlag aus ist verschiedenen Richtungen zu. Unberechenbarkeit ist der Schlüssel. Wiederhole dich nie. Hallo. Hä? R2. Zuschlagen, starker Angriff. Okay. Okay, jetzt kommen wir langsam. Nochmal. Ui, abgerutscht. Gut. Nochmal. Das spitze Ende ist zum Stechen. Versuch es mal. R1. Sehr gut. Sehr gut. cool. Probieren wir etwas anderes. Einen Schlag abzuwehren ist ein Kinderspiel. Viel schwieriger ist es, Okay, eine so Kette löst man von sich wieder. Angriffen zu parieren. Sobald So, du einen Treffer lösen. landest, hol gleich zum nächsten Schlag aus. Wie bitte? R2 oder R1? R2 oder R1? Sehr gut. Okay. Sehr cool. Jetzt kapierst du es. Geil, jetzt kann ich endlich doch auch noch kämpfen. Hure Siech. Genügt. Ich weiß nicht, wie es dir geht, aber ich bin müde und durstig. Okay, Aber vergiss nicht, arbeite hart an dir. Das macht Niemand nicht. wird über Nacht zum Schwertmeister. Jawohl, du musst Meister. üben und üben. Das Wichtigste ist aber, das einzusetzen, was du in echten Kämpfen gelernt hast. Nichts bringt mehr als Erfahrung. Glaube mir. Ich glaube dir's. Chef, ich glaube dir's. So, dann wollte ich schnell schauen. Jetzt sind wir sicher irgendwie etwas. Sind wir jetzt etwas. Sind wir jetzt besser? Oh, geil. Jetzt können wir endlich etwas auswählen. Okay. Asket. Info. Du bekommst 30 OSS, du bekommst jetzt nur 20% stärker. Was, also was jetzt? Oh shit, du kommst 30%, kommen wir besser. Also ich also auf Schweizerdeutsch, will sagen, wir sind Schweizerdeutsch unterwegs, darum machen wir Schweizerdeutsch. Du bekommst 30%, du kommst 30% länger ohne Essen aus, aber sobald du Hunger bekommst, sind die negativen Auswirkungen 20% stärker. Oh shit. Du stammst aus ärmlichen Verhältnissen, bist den Komfort bequemer Betten nicht gewohnt. Je schlechter das Bett ist, desto besser kannst du schlafen. Und umgekehrt. Wenn du dreckig bist, hast du bei Gesprächen mit Frauen 50% mehr Charisma. Allerdings stinkst du so penetrant, dass andere dir leichter bemerken und deine Fertigkeit Heimlichkeit. Oh mein Gott, das ist kompliziert. Deine Ausdauer regeneriert sich nachts 20% schneller, tagsüber jedoch nur 10% langsamer. Erhöht geringfügig die Sichtweite bei der Schnellreise sowie die Chance auszuweichen um 10%. Puh. Ja, ich glaube, das kann man riskieren. Ja. Okay. Kampf. Nicht, okay. Kann ich da schon etwas? Wir haben noch Mühe mit hin und her. Werte, genau. Kann ich noch mehr? Nein, okay. Nicht ganz zu. Ich gehe Menüs, das ist unglaublich. So, was habe ich wollen? Ich wollte, hallo. Alle, Spieler, da war es gewesen, so. Okay, da kann ich noch nicht machen. Auch nicht, auch nicht. Ah, da, mal hier Stärke. Gegnerische Angriffe zu blocken kostet die 30% weniger Ausdauer. Ja, das ist gut. Leichen oder Bewusstlose zu tragen verbraucht keine Ausdauer. Zudem verlangsamt die zu tragen nur halb so stark. Ich glaube, ich nehme das einfach mal zuerst. Das ist gut, das finde ich super. Okay, jetzt ist immer noch eins offen. Hätte können zutun, nicht wahr? Okay, gut. Was ist immer noch nicht? Was ist jetzt noch? Agilität. Berserker ist geil. So, bla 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 bla. Okay, gut. Das ist ja nicht mehr offen jetzt. Wieso? Oder schon? Ah, Fertigkeiten. Genau, wir müssen noch schnell durchrauschen. Umhauen. Ah, das habe ich sowieso schon, oder was? Cool. Jagen. Zeigst du das eben nicht aussen an? Das ist der doof. Das alles muss durchscrollen. Reparieren. Schlösser knacken. Ah, genau, da bin ich auch stärker geworden. Wahrscheinlich ist es das, hä? Nein. Okay, auch nicht. Schade. Hey, Donner, kann man das skillen. Skill sind Säufer. Ah, hier. Nein. Ah, genau. Verteidigung. Wo ist der? Wieso der? Schwert. Irgendwie bin ich jetzt doof. Gott. Das ist ja gleich. Ja, gut, was auch immer. Buffs, was sind wir da noch? Ruf, Skalitz, 100, okay. 2 gestorben. Okay, das ist noch Statistik. Ah, Quest muss ich noch schnell. Also, das haben wir gemacht. Kauf ein Bier. Das haben wir immer noch nicht. Also, Wir können es auch nochmal probieren mit dem Fritz. Gehen wir nochmal zum Fritz. Mal schauen, ob da ist der Fritz endlich etwas zu. Du sollst nicht hacken, du sollst mir sagen. Oder bin ich doof? Ist das gar nicht der Fritz? Mal, das ist ja der Fritz. Ich komme nicht nach. Ich bin aber schon doof. Questlog. Besorge einen Dietrich. Ja. Oh, warte jetzt mal. Ah, halt. Ich sollte manchmal einfach vielleicht alles lesen. Vielleicht hat er selber irgendwo noch sonst. Ah, okay. Ja, der Fritz ist doch. Das ist doch der Fritz. Oh, Karte auftun, wo ist der Fritz? Wo bin ich jetzt? Jetzt bin ich da unten. Oh, Scheißdreck. Also der Fritz muss. Der muss noch irgendetwas haben. Der muss mir noch etwas geben. Komm jetzt, Fritzi Boy. Das kann ja nicht sein. Fritzi Boy. Fritzi Boy. Wir brauchen noch einen Dietrich. Fritzili. Komm. Was zum Dietrich, Teufel? bitte. Oh, ich könnte ihn klauen, genau. So. Hey, Hey, Pass auf, wo du hingehst. L2. Da bekomme ich hure Probleme, wenn ich das jetzt mache. Nein, komm, hör auf, ey, das gibt ein hure Theater. Fritzi Boy. Kann mir sonst niemand zu helfen? Naja, okay. So, jetzt wollte ich noch etwas anderes schauen, und zwar in meinem Inventar. Habe ich da wirklich keine Dietriche mehr? Vielleicht kann ich die eventuell. Ich brauche doch. Ah, das sehe ich. Türschlüssel, Truhen. Truhenschlüssel. Was? Ernsthaft? Wieso nicht Truhenschlüssel? Das kann ich gar nicht brauchen. Ich habe gar keine Dietriche mehr. Verflucht. Mann, du. Ja. Was? Jetzt ist er weg. Jetzt ist er nicht mehr da. Also er ist nicht mehr tot. Ja, Gott, vertelle. Nein, Essen aus dem Topf. Das ist zwar auch so höllenfein. Gut, das spielt keine Rolle, das ist Böhmen, das ist halt der. Der hat wirklich das Zeug in der Truhe drin, das gibt's doch nicht. Ah, Scheissdreck, verfluchte. Ja, na gut, okay. Wir erfahren in der nächsten Folge, wie es weitergeht. Ich gehe jetzt mal zurück zu Daddy und mal probieren, ob da irgendwie sonst noch etwas anderes irgendwie funktioniert. 2 Folgen lang wegen Scheissnägel im Zeug rumsäckeln. Das ist super. Das ist verdammt gut. Okay. Merci vielmals, seid ihr dabei gewesen. Wir freuen mich auf das nächste Mal, auf die nächste Folge. Wenn ihr wieder zuschaut, nicht vergessen, wenn euch das Video gefallen hat, ein Däumchen gegen oben und sonst halt nicht. Und über ein Abo freuen wir uns natürlich auch die ganze Zeit. Danke vielmals, auf Wiedersehen. Tschüss zusammen. Tschüss, tschüss zusammen.